Hallo Leute, ich habe heute für euch ein Tutorial zu einem weihnachtlichen Caipirinha ohne Alkohol. Der ist so ähnlich wie normaler, nur mit Zimt und Orange und ich finde ihn wirklich super, super lecker. Ist eine tolle Alternative, auch für Silvester zum Beispiel oder wenn ich jetzt einfach mal mit Freunden treffe und auch so gerne ja, so frische, fruchtige Cocktails mögt. Er ist wirklich super, super einfach und ja, ich wünsche euch ganz viel Spaß. An Zutaten braucht ihr braunen Rohrzucker, Zimt, dann eine Limette und eine Saftorange, dann noch auch am besten gekühlten Ginger Ale, Eiswürfel und natürlich ein Glas. Ich habe jetzt so ein normales Glas, weil ich nicht diese typischen Kaipi-Gläser zu Hause habe, aber ja, könnt ihr natürlich dann machen, wie ihr wollt. Ich mache jetzt die Menge für dieses Glas, habt ihr ein großes Glas, könnt ihr es einfach verdoppeln, ist aber auch, wie gesagt, immer so ein bisschen Geschmackssache. Die Limette und die Saftorange wascht ihr ganz heiß ab und rubbelt da so ein bisschen dran, einfach um zu gewährleisten, dass ihr da keine Schadstoffe oder irgendwas anderes drin habt, weil wir die Schale mit reingeben. Und jetzt schneiden wir die einfach in Achtel oder Viertel, je nachdem, wie viel wir da rauskriegen. Ich gebe jetzt in mein Glas ungefähr 1,5 Teelöffel Rohrzucker. Ich mag das nämlich einfach, wenn man dann halt den Kalbi trinkt und unten an diesen körnigen Rohrzucker noch hat, der sich halt noch nicht aufgelöst hat. Das könnt ihr aber einfach machen, ja, wie ihr wollt, je nachdem wie süß ihr das haben wollt. Und jetzt gebe ich die Weihnachtskomponente dazu, und zwar den Zimt. Also wenn ihr seht, der Rohrzucker bedeckt jetzt so den Boden und ja, da machen wir jetzt einfach noch ein paar Spritzer Zimt drauf. Ungefähr so. Das Ganze jetzt verrühren. Als nächstes drückt ihr den Saft erstmal von einer Limette, also von so einem Limettenstück rein. Und auch von einer Orange. Ich mache, glaube ich, noch eine Orange. Das war jetzt gerade ein bisschen wenig. Man will ja auch, dass es so ein bisschen ja, nach Orange schmeckt und nicht wie ein normaler Kaipi. Jetzt müssen wir noch ein Stück rein. Jetzt kommen natürlich noch ein paar Eiswürfel dazu. Und noch ein paar Limettenstücke. Und Orangen. Okay, das Ganze gießen wir jetzt mit Ginger Ale auf. Falls ihr natürlich Alkohol haben möchtet, könnt ihr da vielleicht ein bisschen Wodka reinmachen oder diesen typischen Kaipi-Alkohol, ich weiß auch nicht, wie der heißt, aber ich finde, das schmeckt alkoholfrei auch sehr, sehr gut. Und jetzt ja, geben wir langsam Ginger Ale rein. Das schäumt ein kleines bisschen. Vorsichtig sein. Das Ganze rühren wir nochmal vorsichtig um. Okay, ist jetzt fast schon fertig. Wir brauchen jetzt nur noch Strohhalme. Ich nehme jetzt einfach solche bunten und schneide die ungefähr in der Mitte durch, damit wir solche zwei kurzen bekommen. Die können wir so schön da reinstecken. Und fertig ist euer weihnachtlicher Caipirinha ohne Alkohol. Ihr könnt mir ja mal gerne schreiben, ob ihr es nachgemacht habt. Ich finde es wirklich super, super lecker. Ich trinke sehr gerne Kaipis und es ist mal eine coole Alternative für den Winter. Also ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen und ja, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss!